So, und jetzt geht's weiter. Für uns a Premiere. Aber nur wieder Let's Play aufgenommen. Aber es ist einmal eine coole Erfahrung. Vielleicht mache ich dann auch allein weiter, oder? Weiß nicht, vielleicht haben wir die nächste Mal wieder Zeit, dass wir uns treffen, dass wir noch Resident Evil Remake, kann man dann aufnehmen. Bis dahin fehlt uns vielleicht. Lad dich mit dem Billy nach, dann hast du einen Inventarplatz mehr. Ja. Ja, kack, braucht keine Sau. Ich darf jetzt anklicken und stehen lassen. Einfach wegdrücken, genau. Ja. Kannst jetzt sowieso nicht aufmachen. Auch wegklicken. Also, ja gut, du hast ja genug Platz. Das muss der Wecker geben. Das haben sie echt cool gemacht. Aber das haben sie wahrscheinlich eben gemacht, weil man eben keine Itembox nicht hat. Das ist das Gleiche. Du kannst ja quasi jeden Raum dann als Box benutzen. Das schon. Prinzipiell. Du musst halt dann taktisch vorgehen, weißt du, dass du die Sachen dort zurechtlegst, da wo du entweder am öftersten vorbeikommst, so ein Kräuter ist empfehlenswert in der Eingangshalle später. Und gewisse Items, aber das sag ich dann, wenn's soweit ist. Das hab nämlich ich so gemacht beim ersten Mal durchspielen, dass ich gewisse Items, wo ich gewusst hab, die brauch ich jetzt da und da dann, dann hab ich mir das so rechtzeitig abgelegt. Ja. Alter, mal die Buffen. Die Buffen. Das kann er doch nicht. Ja, das stimmt. Das kann er nicht, das kann er nicht. Du kannst das hinten, wo die Buffen ist, kannst du das ablegen. Ich hab ja vorher gesagt, lass vielleicht besser stehen. In den Raum musst du sowieso nochmal rein, weißt du, weil da liegen ja noch ein anderes Graffi rum. Da ist was. Ein Servicewagen. Raum Nummer 101. Oh, ganz schön viel Zimmer in dem Zug. Ah. Ja, stell die Kräuter hier und nimm dir das andere Graffi mit. Ja, geil. Geil, was Heilungsspray mit immer. Ja, du musst ein paar Meter umgehen. Sammel zuerst das andere Graffi auf, dann hast du wieder Platz zum Hinnehmen. Ja, das hast du noch gesagt. Du musst vore gehen. Weil da schon so viel liegt, in dem kleinen Guide da drin. Da, glaub ich, kannst du was ablegen. Was halt ärgerlich ist, ist, dass du ablegen möchtest und bei den Kräutern und gehst dann aus Versehen auf Verwenden. So. Was auch ganz witzig ist, das ist mir jetzt Fahrwissen, so ein Ding zu machen, und Rebecca steht woanders. Du kannst den Billy den allein fertig machen lassen. Okay. Aber das machen wir im Let's Play nicht, weil sonst die Leute, die uns zuschauen, Wenn uns überhaupt jemand zuschaut und net gleich wieder ausschaltet. Die mögen sehen, wie mir die platt machen. Ja, Heilungsspray. Scheiß drauf, braucht man sowieso nicht mehr. Nein. Mit Krebs geh ich sicher nicht drauf. Angeklickt hast du's ja schon, oder? Ja, ja. Ja, der schaut beeindruckender aus wie ich. Ja, ist mit zwei Schuss ist schon dreckig, ja. Warum? Hä? Warum? Weil die Knarre bloß zwei Schuss hat. Ach so, ja. Bist du ganz am Nachladen. Also, ich find das. Hättest du die Pistole gebraucht, oder? Nein, ich hab schon. Schon was? Paar Mal mit der Dings draufgeholzt. Mein Sternzeichen. Das wird schon gehen, oder? Ja. Ich hab auch den Rest mit der Knarre gemacht. Vor allem die Knarre von ihm ist sehr effektiv. Du kannst damit sogar andere Bosse fertig machen. Boah, ein großer Fehler, den ich begehen. Ja, die Knarre nicht mehr. Den hat's ein bissel lappert gemacht, langweilig. Für die jetzt. Weiß nicht, ob bei mir den Sound vielleicht zu laut hab vom Fernseher. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Also die Aussteuerung, die 2 Zoll, die wir haben, ich denk mal, dass sie uns verstehen, die Leute. Dann können wir nachher beim nächsten Schnitt, dann schaue ich mal nach. Geh mal kurz rein und schau. Ficker. Zipfelklatscher. Hau da nochmal her. Ah, nichts gemacht. Ja, bitte, der hält was aus. Ja, was ist das, ein Marine oder sowas gewesen, oder? Ja, so ein Soldat halt. Geh mal bei seiner Pistole auf. Nein, von der, auf Pistolenmesser untersuchen gehst, da steht's, aber ich glaub, von der Army oder so ist das die Pistole. Standardwaffe von der Army. Von der Army, ja. Das war fies, wie du das da Munition verheizen hast. Schickes Teil. Ich behalt mir immer die. Weil später ist es gescheiter, wenn du eine Pistole ablegst, weil sonst schmeiß ich die von der Rebecca weg, weil die. Okay. So, dann schickst du Rebecca mal das Scheißteil da. Jetzt sind sie wieder vereint. Oh, da liegt auch noch was. Ah, das brauchst du auch. Das kannst du jetzt aber, glaub ich, nicht haben, oder? Was? Das ist ja das, was ich nicht brauche. Das ist so lange Schuss da. Ja, wenn, dann die Dädelten. Ja, das is gemacht, also Kräuter hab ich alle mitgenommen, weil ich weiß ja nicht, ob die nicht verbrennen vielleicht. Weil beim zweiten Mal gespielt hab, hab ich die Kräuter reingelassen und die waren dann aber nicht da. Okay. Ja, das kann man nicht. Heilobstspreis hab ich auch liegen lassen. Hast du dir die Molotow-Cocktails mixt? Mhm, die haben aber nicht recht viel gebracht, finde ich. Ja. Da verrate ich dann später noch ein Geheimnis. Da hab ich nämlich was ganz was Nettes rausgefunden. Okay. Das ist später in der Praxis die Magnetkarte. Wo ist denn jetzt wieder der Aufzug gleich wieder? Bist ein bisschen unbeholfen mit der Steuerung. Ja, das ist das, was mich bei Resident Evil irgendwie nervt, dass ja jeder Teil irgendwie so ganz kleine Abweichungen in der Steuerung hat. Bloß der erste und der zweite, glaub ich, waren gleich. Jetzt bin ich mir aber nicht mehr sicher, ich hab schon so lange nicht mehr gespielt. Wirklich. Prost, Uli. Prost, du Sack. Entschuldigung, wenn das jetzt jemand irgendwie anstößig empfunden hat. Das hab ich in andere Let's Plays auch schon gehört, dass sie umeinander gerülpst haben. Solange du nicht umeinander kofferst. Ich hab da. Da einen ganz tollen Handyklingelton. Den kann man mal kurz mit einbauen. Grad langweilig ist und weil ich das lustig find. Auch wenn's vielleicht nicht jeder lustig findet, aber ich find's lustig. Wow, den Scheiß. Klingeltöne gibt's, die gibt's gar nicht. Also so einen Scheiß einfallen lässt, hey. Das ist echt schon besonders fies, gell, dass dann nachher noch zwei mit dabei sind. Wenn du jetzt noch Bazooka noch hast. Ich find, das muss ja einfach mehr Zeug zum Tragen, das macht's einfach lustiger, das Spiel, wenn du einen Haufen Zeug in der Hand hast. So voll geil ausgerüstet und so. Ja, ja, vor allem später, wenn du dann Bazooka noch kriegst, die braucht auch zwei Plätze, dann hast du das Gewehr, zwei Plätze, Bazooka, zwei Plätze, hast nur noch zwei frei. Dann kannst du jetzt nicht einmal mehrere verschiedene Granatarten mitnehmen, weil da sonst der Platz ausgeht. Ja. Weil ich mein, zum Glück kannst die Granaten alle kombinieren. Boah! Sind wir ausgestattet, oder was? Ja. Arschlecken hier. So, Munition auch, oder? Ja, du wirst wahrscheinlich jetzt wieder nicht durchkommst. Manche Sachen liegen so blöd beieinander, du musst das andere aufklauen, damit du das andere erst nehmen kannst. Und dann kannst du klicken, was du magst. Da mit den Dings auch markieren, den Kanister und die leere Flaschen. Weil ich hab nämlich gemerkt, das geht sich genau aus, gell? Alle Kanister, was du findest, und alle Flaschen, kannst du genau die Molotow-Cocktails. Ich glaub, so hab ich 40 Stück oder sowas. Auf leicht zumindest. Ich weiß nicht, wie viel das mir da jetzt. Ah, den brauchst du. Ah. Da können wir jetzt wieder zurückgehen, normal, oder? Ich mach nach der Tür jetzt einmal einen Schnitt.